Die bruchst du schon gleich nicht mehr. Vierter Stock. Vielleicht hast du es schon mitbekommen, schon gleich sollen wir in der Schweiz neue Noten bekommen. Kürzlich sind 12 neue Designs präsentiert worden. Das Thema dieser Serie ist die Schweiz und ihre Höhenlagen. Etwa 2030 werden wir die neuen Noten und somit die 10. Serie können in Hand haben. Aber wieso gibt es eigentlich schon wieder neue Noten? Es geht zum einen um einen technischen Wettlauf zwischen der Notenbank und den GeldfälscherInnen. Eine Notenserie hat etwa eine Lebensdauer von 15 bis 20 Jahren. Nach dieser Zeit ist die Technologie der Sicherheitsmerkmale nicht mehr aktuell und somit steigt das Risiko der Fälschungen. Die jetzige Schweizer Notenserie zählt zu einer der sichersten der Welt. Hier ein paar Tipps, wie du jemanden kannst ertappen kannst, wenn er dir Falschgeld geben will. Du kannst die Noten gegen das Licht haben und dann erkennst du die Schweizer Flagge. Oder wenn du die Note bewegst, dann schimmert der Globus. Du kannst auch dort, wo die Hand ist auf der Note, gegen ein weißes Papier reiben und es hinterlässt Farbspuren. Von diesen Tests gibt es natürlich noch ganz viel mehr. Ein weiterer Grund für die neuen Noten ist die Krisenresistenz des Bargelds. Wenn es zum Beispiel einen Stromausfall gibt oder einen Cyberangriff, dann bleibt das Bargeld das einzige funktionierende Zahlungsmittel. Eine moderne Serie sichert das Vertrauen ins Bargeld.